Willkommen, wir sind Robert und Nicole Giesbrich. Wir wünschen einen jeden den Frieden unseres Herrn Jesus Christus. Herzlich willkommen. Nicole, was gefällt dir am meisten vom Winter? Vom Winter? Ja. Ich mag sehr gern am Kamin sitzen. Das ist für mich etwas ganz Tolles. Zusammen Mate trinken mit der Familie oder mit Freunden oder einen Kaffee und vielleicht mal ein Stück Kuchen essen. Das ist was sehr Schönes für mich. Die Beine ausgestreckt. Ja, die Füße schön wärmen und die Hände, das ist was Tolles. Ja, und diese Tage haben wir den Kamin genossen und das ist dann so, wenn man abends so legt man ein gutes Stück Holz an und man glaubt, die sollte ja jetzt für eine Weile dauern. Aber dann morgen steht man auf und da sind so einige kleine rote Kohlen und die sind noch bearscht mit Arsch so und man sagt und dann, Nicole, ich tue das dann so, dass ich dann ein Bombilla so nehme und puste und dann wird das Ganze... Mal wieder alles im Schwung zu kriegen, ne? Ja. Ja. Ja, genau. Und wir finden in 2. Timotheus 1, Vers 6, diesen Vers. Um dieser Ursache willen erinnere ich dich, dass du entfachst die Gabe Gottes, die in dir ist, durch die Auflegung meiner Hände. Dieses sagt Paulus an Timotheus. Er ermutigt Timotheus, die Gabe Gottes neu in ihm entfachen zu lassen, so wie dieser Kamin. Vielleicht ist dein Kamin, hat er nur ganz paar kleine Kohlen, die schon fast am Erlöschen sind. Dann bist du aufgerufen, heute neu Gott diesen Kamin aufflammen, entfachen zu lassen, damit du brennst, damit dein Leben, dein geistlichen Leben und dein Gehen mit Jesus neu warm wird und neu Licht, neu Feuer gibt, um dass andere dich sehen und dadurch auch entfacht werden. Dazu bist du aufgerufen heute. Ja, und Nico, mit die Gaben Gottes ist es so, um dass die sich entfachen, muss man sie ausleben. Und das ist so, wollen wir das mal vergleichen mit einem kleines Kind, das gehen übt. Das lernt, ein kleines Kind übt gehen Tag für Tag, Moment für Moment. Und so ist unser Leben mit Gott in unsere Gaben. Moment für Moment übt man das. Das kommt nicht von selber. Der Kamin, der bleibt nicht im Brennen. Man muss ständig dran sein. Man muss ständig neu anlegen. Das bleibt nicht ständig im Brennen. Man muss anlegen. Und eine gute Art zu sehen, wie die Gaben sich entfalten, ist, wenn man für eine Person betet oder eine gewisse Situation, dann schreibt man das auf, was das Gebet war, und man nimmt Notizen und nachher kann man sehen, wie Gott gewirkt hat. Und dann kann man Gott nachher einfach dafür danken, man kann Gott loben und sehen, was er getan hat. Wenn man das nicht aufschreibt oder wenn man das vergisst, dann, das kommt noch einmal fast so, als ob wir glauben, dass Gott nicht mal die Gebete erhört. Und mir war es mal so interessant, oder dass wir daran denken, auch einfach, wenn wir beten und wirklich dieses Leben mit Jesus gehen, dann sind das seine Gedanken und seine Worte, die wir beten. Und wenn wir das dann gerade aufschreiben, so wie du sagst, Robert, dann sehen wir, was Gott alles tut. Und das ist einfach so wunderbar. Ja. Und Gott fordert uns auch auf, uns nicht zu verstecken. Manchmal sind wir sehr gemütlich oder manchmal wollen wir eher im Hintergrund bleiben. Aber Gott sagt, ihr seid Licht.
Ein Licht stellt man doch nicht unter den Tisch. Ein Licht muss hoch raufgestellt werden. Zum Kamin kommen die Leute, alle Leute. Genau. Und wenn wir unser Licht hochstellen, dann sehen die Leute das. Wenn wir unseren Kamin in unser Leben mit Jesus neu entfachen lassen, dann sehen die Leute das und die wollen kommen. Und nicht, es geht nicht darum, dass sie nach uns kommen. Nein, auf keinen Fall. Es geht darum, dass sie nach Jesus kommen. Und so können wir Jesus seine Liebe und seinen Frieden, seine Vergebung an vielen Menschen weitergeben. Und das wünschen wir für dein Leben, für unser Leben. Und möge der Herr uns dabei helfen. Ihm sei die Ehre jeden Tag für alles. Bis zum nächsten Mal.